So, salut zusammen. Jetzt habe ich gerade getrunken. So, jetzt, Das jetzt, ist jetzt, der jetzt, Didi jetzt. Von der Master Drunkins. Und heute ist wieder mal hier der Rocker von Nicht Master Green. Drunkins. Ja, von der nicht Master Drunkins. Zum Glück. Best. Ja. So ist es perfekt. Nein, von der Green Games. Was? Und Green ja, wir Games? machen- Was ist das? Ja, Green Games Teams, oder wie der auch heisst. Ich kann den Namen nicht mehr merken. Green Team Games, sagt das Schäm geheißen. dich, ey. Schäm dich. Ah, sorry, so ein scheiß Name. Auf jeden Fall machen wir jetzt so weiter. MD vs GTG oder GTG vs MD, also Master Drunkins vs Green Team Games. Gay! Ja, und wir spielen heute Minecraft. Was spielen wir überhaupt? Jetzt dreh dich nicht! Ja, ich bin schon wieder in normale Sicht gegangen. Ja, was wollen wir spielen? Wir haben drei Sachen zur Auswahl. Also, eine ist. Ja, nützt das überhaupt, etwas zu erklären? Ja, aber wir müssen erst noch wissen, was wir machen. Welches machen wir? Also, Für bist auf du? was hast du Bock jetzt? Die Schaufel habe ich lustig gefunden. Ich auch. Gell, Schaufel. Also, Easy. schau, wir machen jetzt eine Runde, starten einfach und erklären, was abgeht. Ist gut, ohne gewertet zu werden. Du musst akzeptieren. Ja, das ist jetzt nur so Test. So, Ah, ihr seht jetzt rechts 0-0. Ja. Und jetzt startet es. 3, 2, 1. So, Und und jetzt sehen wir, was Battle. es ist. Wir machen jetzt hier, was haben wir gesagt? Best of 5. So machen wir. Ja, müssen wir schauen, wie schnell eine Runde geht. Schauen wir mal. Okay. So, das Weißt du, Ziel dass ist, er muss den Boden hier kaputt machen, damit ich reingehe. Und das Gleiche kann ich auch machen. Das ist echt mega simpel. Ja, ist echt. Am anderen der scheiß Boden Marsch. Stirb! Oh! Ich hab meine Schaufel weggeworfen! Nein! Ey, Alter, Fuck you! Gang drauf! Nein! Siehst du, das wäre jetzt 1-0 für mich. Ja, also nicht 1-0, also nicht 1-0 an In den dem Punkt, Spiel. sondern einfach. In dem Spiel jetzt. Es geht bis 5, gell, hier. Ja, bis 5 Und wenn ich ist eine jetzt 5 Runde. Punkte habe, dann habe ich einen Punkt. Ja, Oder? Also ein Battle Point. Genau. Genau, ja, Battle Point, sagen wir dem so. Battle Point! Hä? Ist nicht losgegangen? Nein, habe mich selber. Und dann wäre es 1-0. Und ich glaube, wir machen jetzt 1 auf 3. Würde ich sagen. Nein, das ist jetzt schnell gegangen. Was, auf 3? Ja, allgemein auf 3. Auf Best of 3. Ja, aber das gilt noch nicht. Nein, ich sage ja nur. Ja, eben, darum, die Leute wissen nicht, wie es geht. Easy, ja, der Killer bei uns. Kein Also, bist du Scheiß. ready? I'm ready to Ah, run. nein. Was? Bestrafung. Das Spiel? Ja, genau. Diesmal haben wir ein Also. bisschen eine lange Diskussion gehabt. Ja. Er hat mein Spiel nicht wollen zuerst anerkennen. Das war kein Spiel gewesen. Das ist kein Spiel gewesen. Ist gut. Ich Ja, auf schwöre, jeden hat es Fall. schon Punkte gegeben, aus irgendeinem Grund, ich hätte es angenommen. Aber es hat ja nicht Es einmal einen würde Grund, schon was du nicht dort spielen. machst. Hä? Es hat ja nicht einmal einen Grund gehabt, was du dort machst. Ja. Ja, okay, erzähl dir schnell Bestrafungen, ich muss mich schnell beruhigen. Okay, warte, machen wir wieder stylisch. Wow! Ich bring das nie her, so weg. Wenn ich verliere, muss ich so ein scheiß Elefantenspiel spielen. Das heisst, this is the only level oder so. Genau. Keine Ahnung. Und das muss ich auch natürlich 15 Minuten lang spielen. Behindert as hell, aber egal. Und ja, wenn ich verliere natürlich. Und Ja, wenn der wenn Didi ich verliere, verliert? muss ich irgendwie Tic-Tac-Toe gegen Computer spielen. Also, wirklich. Das überhaupt Ich habe vorher schon gesagt, ich habe ein paar Spiele auf die Seite da und das ist eines der easysten. Also, ich würde mich darauf vorbereiten. Diesmal ist Hello Kitty nicht dabei. Ja. Hello Kitty. Eigentlich müssen wir. Ja, wir haben ja gesagt. Aber Hello Kitty ist schon ein bisschen, ja, fuck life. Sagen wir. Also nächste Woche nehme ich wieder Ding, das kann ich jetzt schon sagen. Was? Hello Kitty. Für mich? Mhm. Okay, alles klar. Alles klar. Alles klar. Nehmen wir mal. Fangen wir einfach Arena 1 an, nachher immer eins weiter. Ja, voll. So. Best of 3. 5 Punkte. Ah, Let's warte do this schnell. shit. Ich warte nicht, ich leg los. Let's go! Zum Glück hast du mir letztes Mal gesagt, dass ich da voll kann drücken kann. Uff! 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 Der Der andere. Save! Der Save! Nein! Yes, 1-0. Oh, der, Der ist safe. echt gut Oh, warte, gewesen. warte, ich muss schon schauen, ob er das die aufnimmt. Ah. Machst wieder. Das ist gut. Das nimmt auf. Der Rock ist ein Defensivspieler, müsst ihr wissen. Der baut sich da immer eine fette Schneise. Nein. Wenn die versucht zu rushen. Das ist tot. Ja, komm jetzt. Wow, der ist jetzt hure knapp gewesen. Ja, und jetzt? Oh, nein! Ja, wo jetzt da durch? Nein! Ja! Ja, nur weil ich nicht so pissgrind war wie du. Kommst du? Ich hätte dich jetzt schon lange können haben. Ja, aber ich weiss, du playst defensiv. Das ist eben dein Nein, Problem. das war fair gewesen. Du Pissgrind. Ein Pissgrind. He call me a Pissgrind. Uff. Nein. Zurück, zurück, zurück. Hat er schon gehört, hey? Was machst du die ganze Zeit? Du bleibst immer so stehen. Nein! Ja! Pff, ich muss ja meinen Angriff planen. Weil ich spiele mehr ein bisschen aggressiv und er spielt immer so ein bisschen. Ich mache jetzt erstmal fette Schneise. Nein! Ich hab einen Block abgebaut. Langsam schießt mich wirklich mit euch an. Ey, du verkackter Pissgrind, ey. Ja. Easy, komm, mach. Und dann müssen wir neu starten. Ey, das gibt's doch nicht. Der Angriff hier, hast du den Angriff gesehen? Scheiße, Mann, letztes Mal bin ich so gut gewesen, ey. Ja, letztes Mal hat er mich anders zerfickt. 1-0, Baby. 1-0, Baby. Da, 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 da. Komm daher und heb einfach deine Fresse. Nimm an. Hast du? Scheiß an. Nachher musst du das mit den zwei Schwertern reden, das war stylisch gewesen. Gibt's auch keine Umrandung, oder lädt es bei mir nicht noch? Oh. Warte, warte. Es gibt keine keine Umrandung. Warte. Es gibt keine Nein, Umrandung. jetzt im Ernst? Es gibt keine. Hui! Nein! Das eigene Loch gibt. Ah, bei mir läufst du ab und zu echt über die Löcher drüber eben. Ja, man kommt ja, weißt Ja, nein, du bist nicht gekommen, du bist gelaufen, Mann. du. Schon. Wow, fuck. Wow. Nein! Ja, okay, alles klar. Alles klar. Hey, es hat so gut angefangen, Mann. So ein Noob. Elefant. Dürö. Du hast mehr Erfahrung bei Minecraft. Und plus bin ich jetzt die ganze Zeit nochmal angegriffen, du scheiß Grind. Nein. Ja, jetzt schon. Nein, keine Ausreden suchen. Nein. Schon vorher die ganze Zeit. Wer ist die ganze Zeit am Gumpen gewesen? Wie? Ja, Daher, ein paar Mal komm ein paar daher. Angriffe gemacht, du Wichser. Komm daher. Ih! Du musst eine Brücke wegmachen. Dreh durch, Mann. Oh, wenn ich jetzt gewinne, ist vorbei. Das weisst. Ich brauche noch einen Punkt, Rucke. Spürst du den Elefant in dir? Spürst du ihn? YOLO, Mann! Nein, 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 nein! Pff, Scheisse. Nice. Ich brauche noch einen Punkt, Rucke. Ich komme. Nice. Nice. Nein! Nice. Dummy. So läuft das. So läuft Okay, das. jetzt muss ich normal spielen. Ja. Jetzt nicht so YOLO Scheiße. Hast du Angst, oder? Ja, ich will nicht so scheiß Tic-Tac-Toe spielen. Ja! Roger, ah ja, wie heiße ich eigentlich? Ist das nicht ein bisschen zu schnell gewesen? Wir können gerne Best of 5 machen. Wie viel steht es? 3-0? 2-0. Das wäre Best of 3 Ah ja, gewesen, dann stimmt, hätte ich jetzt stimmt, gewonnen. stimmt. Aber ich brauche jetzt halt noch einen Punkt. Ach Gott, Mann. Willst du eins? Also, weißt du, wir haben am Anfang gesagt Best of 3, also wenn ich jetzt verliere, dann wäre Accept. Weißt du, dann wäre es Ich jetzt ein bisschen diskutiere unfair jetzt und nicht so. mehr. Weißt du, das wäre jetzt ein bisschen unfair. Wir haben am Anfang gesagt Best of 3. Ja, eigentlich stimmt schon. Wenn ich jetzt verliere, dann haben wir geschissen. Das stimmt. Egal. Aber YOLO. Fuck off. Oh, what the fuck? Nein, Mann. Nein, komm jetzt. Nein, Best ist of schon five. gut. Ich hab gesagt, Ich hab es keinen ist Bock gleich nachher das Gelaber anhören. Nein, wenn jetzt Best of... Es geht auf meine Verantwortung. Wenn ich sage Best of 5, dann ist es Best of 5. Okay, dann Fertig. kill dich schnell, dann ist wieder 1-1. Ah, shit. Easy, alles klar, alles klar. 2-0, alles klar. Auf deine Verantwortung. Ja, auf meine Easy, Verantwortung. easy, easy. Ich verliere Aber auf sowieso. deine Ey. beschissene Idee. Ich verliere sowieso, ey. Nein, das gibt's nicht. Gut. Scheiße. Wieso lade ich auf den Scheiße? Wieso lade ich auf den Scheiße? Ich habe jetzt wirklich gesagt, fertig. Ich check nicht, wie du so weit kommst, Alex. Nein. Ja, ab und zu mache ich Uhrenfelder und ab und zu nicht. Ja, aber hure weit, weißt Nein, das gibt's nicht. Nein. Du? Ja, du bist nachher sowieso einen Punkt im Voraus noch. Ich muss nachher noch einmal gewinnen. Nein! Das war jetzt ein Fehler Der ist jetzt dumm gewesen, ja. Der ist Ich sehe, dass er zum Sprung ansetzt. Schau, das meine ich mit Defensiv. Kommt er, segelt er. Und schon Das ist nicht wartet er. defensiv, ich greife ja schon die ganze Zeit an. Du bleibst Ja, die das ganze nicht, Zeit hinten und verbunkerst dich. Ich warte auf meine Gelegenheit, das ist eben. Ein paar Fallen stellen. Mach, komm, mach. Genau anvisieren. Und dann Attack! Sehr Und dann schön. Fail. Sehr Aber ich will schön. schnell einen Zug von meiner Ziege nehmen. Okay, kau. Pause. Scheiß Raucher sei. Jetzt scheiß Raucher see. Würde es niemandem empfehlen. Nein. Aber der Vega kann da schon anfangen. Oh, sorry, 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 sorry. Ich bin jetzt voll gesegelt. Ja, kein Stress. 3, 2, 1, go. Wieso sollte jetzt der Vega anfangen? Keine Ahnung. Weißt du, scheiß Raucher, finde ich ja. Aber der Vega sollte einmal anfangen. Er ist zu sportlich. Rausgelegt! Ja, jetzt hat es gerade ein bisschen gelegt. Oh, jetzt habe ich Panik bekommen. Nein, es genau gewusst. Nein! Also erst muss ich sagen, danke, dass du mir die Chance nochmal gegeben hast. Ich lade dich mal ein. Jetzt nimmst du den vierten. Nein, nein, nein. Ich will die. Es steht 2-1 übrigens. Ja. Ist die da gewesen? Ich glaube schon. Ah, Scheiße, Schrägstrich. Oh ja. Du musst vielleicht nachher kurz erklären, was es allgemein für ein Ding ist hier. Was? Ah Wo ja, wir das da sind. Ganze. Noch nicht jetzt, noch nicht jetzt, noch nicht jetzt. Jetzt fighten zuerst. Kannst nachher. Was? Kannst You nachher. Can ask your opponent to reset the arena with /reset. Okay. Hä? Nein, das ist Wieso? wieder alles bei null. Also ich meine, Aha. Ja, ich weiß, was muss ich jetzt machen, hey? Ich dachte, etwas kommt so. Was in einer gelben, fetten Schrift. Ja. Ey, jetzt hast du drei Key, ey. Oh, Angriff von links! Jetzt wieder, jetzt hast du schon langsam drei Key. Ja, du auch! Du laufst mir immer über die. Oh! Der ist jetzt verdammt knapp gewesen. Hopp! Nice! Ja, und jetzt? Ja, und jetzt? Ja. Jetzt sieht der Boden ein bisschen grusig aus, ey. Da kannst du jetzt überall drin gehen. Schau wieder. Es hat genug Übergänge. Nein! Du bist du ein Noob! Ich Okay, habe warte, mit dann bist du Doppel... meine Ziege fertig. Ich habe mit Doppel-W, aber es hat nicht wollen. Scheiße. Also komm, jetzt bin ich gerade voll ready. Ist gut. Ja. Nein, das gibt's Sehr schön, nicht. sehr schön, sehr schön. Ich glaube, du hättest es bei 2-0 sollen lassen. Ja, ich hätte es echt sollen lassen, glaub's. Aber du hast es für die Zuschauer gemacht, damit es ein bisschen länger geht. Also, Ja, es wäre sonst ein bisschen kurz gewesen. Ich schulde dir auch einmal so etwas, falls mal so etwas passiert. Du schuldest mir auch sowieso eine Bestrafung noch. Gegen Didi. Ja. Weil das hat er nie durchgezogen, das hat er nie gemacht. Ein bisschen besser. Das Problem ist, er ist nicht der King. Ja. Und ich lüge nicht gern. Gefickt. Mann, jetzt tu doch nicht so machen, Mann. Schau, das an der Pen. Schau, das ist ein Angsthass. Schau das an. Schau, was er macht. Da, schau, ich nehm's für dich weg. Nein. Jetzt geh wieder auf den draufjumpen im Fall. Wer ein Pissgrind, ey. Ja, ich muss. Jetzt kommt verdammt keiner so ein scheiß Loch hin, du Wichser. Nein, zurück, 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 zurück. Oh, ich bleibe stecken. Oh, ich Fuck you! bin irgendwie nicht so richtig vorwärts gekommen. Anschliessend immer beide aufeinander zusäckeln, und recht nur eine Scheiße entsteht. Der war jetzt verdammt knapp gewesen bei dir. Ja, bei dir aber auch im Fall. Schau, du laufst! Du läufst ab und zu echt über die Löcher Ja, bei drüber. mir genauso. Oh, ich muss hinterher schauen. Oh, leck! Boah. Nein! Der ist voll in die Hose. Ich hab gedacht, das checkst du nicht. Sicher. Komm, mach, mach. Komm, lass deine Wut raus. Sicher nicht. Weißt du, ich muss ja strategisch. Nein, das war wieder so dumm gewesen von mir. Feind sich zu lassen, ey. Ja, eindeutig. Ju, wenn er gerade davor gestorben ist, ey. Du hast sicher tagelang gehört, ey. Nein, ich hab nicht gespielt. Ja, wir haben gestern das erste Mal gespielt, der Scheiß. Oh. Doppel-W, Mann! Nein, ich hab gerade noch zurück. Ah! Spürst du den Elefant? Ja, schon, jetzt gerade. Ey, meine Schaufel nicht mehr. Nein. Ah, fuck. Nein! Ja. Nein! Töre. 3-0, oder? Mhm. Und 3-1, du hast ja auch eins gewonnen. Kann ich noch aufholen? Best of 5, 4-3. Oh, stimmt, Mann. Oh, geil. Was heisst da geil? Du hast verloren. Hä? Du bist ein bisschen dumm. Best of 5, fünf Spiele gibt's. Drei habe ich gewonnen. Wie willst du noch gewinnen, wenn es noch zwei, also wenn es jetzt noch eins gibt? Stimmt. Das ist doch 3-1. Oh nein. Ein bisschen dumm bist du schon. Ja, ich hab's nicht überlegt. Ich dachte, es geht ein bisschen länger. Ja. Also, auf jeden Fall, die ganzen Spiele gibt es da auf Multicube. Dann kann man ziemlich gut so Eins gegen Fresse, eins es interessiert niemand. Ja, du musst das noch erklären, du Fixer. Du bist nur Bestrafung, Digga. Bestrafung. Ja. Also da kann man Haufen Sachen machen. Also, gegeneinander jumpen, gegeneinander fighten, also Survival Games, 1 gegen 1. Bla, bla, Halt doch die Fresse, ich will es dir kurz erklären. Du schon. bla, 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 bla. Schau, so sieht ein ehrloser Verlierer aus. So sieht ein ehrloser aus. Wow, jetzt sind alle wieder da. Ah ja. Und dann kann man so. Zack, und dann sind ein paar Spacken noch, jetzt machen wir sie wieder weg. Ja. Ja, eben. Auf Multicube könnt ihr euch da ein bisschen 1 gegen 1 mit euren Homies battlen. Oh, scheiße. Oder auch sonst, glaub ich, irgendwelche Spiele machen, keine Ahnung. Also, hä? Die Idee ist damn gay, real gay. Du wärst ein Panty, sag dir's. Ah, Ich kann gar nicht mehr schreiben. Hallo. Ja, wahrscheinlich. Ah doch, gay kann ich nicht mehr schreiben. Ah doch. Okay. Ja, also der Rücken sieht man wieder mal, weil das ist ein ehrhafter Verlierer. Er hat sie rumgeflogen. Ah, bist du ein Noob? Bist du echt ein scheiß Noob? Ah. Ah, jetzt hat er sich, Nein, ich hab jetzt gar hat nicht er sich gemacht. ausgeschaut. Nein, ich bin noch drin. Ah, du bist unsichtbar. What the fuck? Keine Ahnung. I temp banned him. Was? Du bist temporär gebannt. Aber ich bin ja. Neben dir steht gerade ein Mod, du Mongo. Easy. Ja. Oops. You have been warned. Profane vocabulary is not permitted on your network. Please refrain from using this. Ich kann nicht einmal mehr schreiben, ey. Du bist auch nicht mehr rum. Also. Wenn Sie so zugeschaut haben, der Rücken ist gebannt worden. Erscheinen miteinander. Schaut das Scheiß nie und nimmer. Ich tu's schön markieren, schaut das nicht. Das ist eh unnötig. Hey, es hat eh keinen Spaß gemacht. Und was? Das Video jetzt. Was? Einfach niemand anschauen. Easy, ey. Erscheinen. Nein, ja, warte schnell, warte schnell, warte schnell. Ich fertig. Nein, warum machst du fertig? Ich sehe fertig. Ja, ich lasse es laufen. Wieso? Keine Ahnung, weil du gay bist. Sogar der Admin hat es gesagt. Er hat mir geschrieben, ja, du hast recht, aber ich muss dich kicken. Ja. Weißt du, damit andere nicht auch anfangen, dass sie checken, oh, die ist gay. Darum. Ja, genau. Hey, also, Jungs und Mädels und Sidi. So ein Spasti. Diese. Ach. Komm, Kannst du nachher sag das Schlusswort und dann tue ich aufhören. Okay. Ciao zusammen. Ruck.